Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Er meldet sich nicht. Hoffentlich geht's ihm gut. Un do is e Loch im Zaun, awwer do kann ich leider noch net durch. Do is en Riss. Awwer do brauch ich offensichtlich was Stärkeres. Das geht do leider noch net. Schade, so mächtig sin unser Fürze jetzt ach noch net, dass ich do sowas eireiße könnt. Eventuell kummt es noch uff höherem Level. Buschfernbrief von Craigs Mom. Un do is noch e Tasche, zu der ich hie gehe kann. Göttlicher Verstärkerrezept. Platter Fußball un Sportflasche. Sei gegrüßt, Bürger. Ich bin es, Super Craig. Sehr tolles Kostüm, ach. Es tut mir leid, aber ich kann im Moment niemandem bei Problemen behilflich sein. Super Craig kann sein Meerschweinchen nicht finden. Sag dem Coon, dass ich erst wieder spielen komme, wenn ich Stripe gefunden habe. Er ist kein normales Meerschweinchen. Er gehört mir und meinem Ex-Freund. Ganz richtig, Super Craig ist schwul. Ich wette, Stripe ist wieder unten im Keller. Fangen wir im Keller an. Da habe ich ihn zuletzt gesehen. Hilf Craig, Stripe zu finden. Okay. Vielleicht hat er das Hundefutter unten gerochen. Un ja, Craig un Tweek sin jo e Paar. Trabalische Meerschweinchen sind sehr langsam wegen der niedrigen Schwerkraft auf ihrem Heimatplaneten. Dafür haben sie den besten Geruchssinn im Universum. Awwer ich mag ach mol mit Craigs Vatter spreche. Burrito. Packung Milch ach noch. Dose Maisknusper, Packung Twizzlers is ach noch dabei. Rezept für Wiederbelebungsserum, das is sehr gut. Un eine Ramen-Packung. Also diese japanischen Nudeln. Die japanische Nudelsuppe. Bild von seine Eltern. Is sein Vatter irgendwo zu sehe? Bell Magazin Flyer, wie vermeide ich Drohnen? Also wieder die Drohne-Sache. Herpes Concealer. Compu Clean Feuchttücher. Un? Sieht aus, als gäb's vielleicht irgendwann wieder Unterhosenwichtel-Action. Ja, bei Craig sin ach diverse Sache mit drin. Ach, natürlich sei Peru-Outfit. Ach ja, herrlich. Sehr schön. Nee, Craig find ich eigentlich ach ganz cool. Den mag ich eigentlich ach. Luftpumpe, zerkratzte CD der Lama Brothers. DVD-Tiernahaufnahmen mit Weitwinkelobjektiv, natürlich. Ach, so eine geile Episode mit de Kindernachrichte. Die Toilette der Tuckers. Ja, un dann Craigs Gegeprogramm, Tieraufnahmen im Weitwinkelobjektiv. Un dazu diese Benny Hill Musik, großartig. Un dann das Format von de Kinner dann dagege gehalte. Un dann kummt's dann einfach nur noch Tieraufnahmen mit Weitwinkelobjektiv mit Hüten. Nachdem die annere sich frische Klabusterbeeren, lecker. Nachdem die annere sich dann so en Riss gemacht hän, wie sie ihr Programm verbessern, hat er seine Tiere dann einfach nur Hüte uffgesetzt. Ach ja. Muss ich ein Fuckboys-draußen-bleiben-Schild an meine Tür hängen? Was willst du? Ich hab zu tun. Nee, sammel noch mehr Yaoi für meinen Dad, dann überleg ich's mir. Oh je, oh je. Wo is dann Craigs Dad eigentlich grad? Mit dem wollt ich sowieso noch spreche. So. Un hier kumme mer rei. Rei in de Keller un hier scheinen überall so Öffnunge zu sei. Du erledigst den Rest. Sei vorsichtig. Das könnte die schwierigste Mission sein, die du bisher hattest. Eventuell kriecht dort das Meerschweinche dann durch. Un dann könnt's dann ach in Craigs Zimmer gehe. Ganz oben. Ah ja, do seh ich's, ja. Do is en Riss ach drin. Das is en gelber Riss un net diese rote Risse. Zufällig deine Arme verlängern, oder, Wunderarsch? Un net diese rote Risse wie im Plündere die Kiste voller Knallfrösche, wie in der Garage bei ihnen halt. Pff, Knallfrösche freigeschaltet. Okay, cool. Die könnten hilfreich sein. Gern geschehen. Sehr schön. Stripe Nummer 3, Stripe Nummer 4. Oh je. So. Ups, das war jetzt net so gut. Halte L2 gedrückt, um den Untersuchungsmodus zu wechseln. Ah ja, da wird's mer wahrscheinlich dann sage, was abgeht. Un Viereck. Okay. Oh, passt. Mach's nochmal. Wart mal, ich will awwer erscht mal hier druff nochmal. Weil do war nämlich ach was, was geblitzt hat. Karango-Saiten. Och Gott, ich will net uff das arme Meerschweinche. Oh, das war's. Och Gott. Ja, komm doch her, Meerschwein. Mach dein Ding mit der Kiste. Un rums. Oh oh. Wow, Scheiße! Dass du das gerade echt gemacht hast. Du bist gut. Schaff das Ding aus dem Weg. Un das hier, ja. Wow, das sah ganz schön knifflig aus. Ja, furzen. Awwer es lebt noch. Ja, brillante Rettung, Stripe. Auch dank Wunderarsch und seinem mega krassen Arschloch. Du hast es geschafft. Wenn du Hilfe brauchst, kannst du auf Super Craig zählen. Alles klar. Verbündeter freigeschaltet. Awwer mit dem Mittelfinger. Ja, so kennt man. Fang Stripe. Stripe und ich sind ein unbesiegbares Superhelden-Duo. Oder, Stripe? Ja, wer würde nicht gerne ein Selfie mit dem Craig aus Stahl machen? Okay, sehr gut. Alles klar. So, weil ich Craig ach mag, mache mer hier ach ein... Och Gott, wie er guckt. Super Craig ohne Stripe ist wie Super... Oh, gut, wir sind fertig. Trophäe erhalten. Hashtag zurückgefolgt. In Silber. Okay, sehr schön. Ah, mit dem wollt ich spreche. Aktion abgeschlossen. Hey, bist du einer von Craigs Freunden? Suchst du nach Craig? Ich? Ich bin Kunstsammler, spezialisiert auf eine moderne und verstörende asiatische Kunstform namens Yaoi. Verrückt, oder? Aber gewisse Käufer zahlen Unmengen dafür. Falls du was findest, bring es mir. Ich belohne dich reichlich. Bring mir alle neuen Werke, die du findest. Ja. Sag mir Bescheid, wenn du was für meine Sammlung findest. Finde 10 Yaoi in South Park. Ja, das ist allerdings verstörend. Macht jetzt die Schwester Bild mit mir, oder? Nee, sammel noch mehr Yaoi für meinen Dad, dann überleg ich. Okay. Gut. Wie sieht's dann mit Craigs Mutter aus? Vor allem is es verstörend, dass der Yaoi von seinem Sohn mit seinem Freund sammelt. Das is schon irgendwie eklig. Es gibt keine besseren Partner. Stripe ist treu und ihm ist der Franchise-Plan egal, im Gegensatz zu jemand anderem. Noch einmal. Tweek, du hast mich durch ein Meerschweinchen ersetzt, das ich dir gekauft hab. Du bist sowas von kindisch. Alter, nerv nicht mit meinen Posts rum. Hashtag bin drüber weg, Hashtag ich flipp aus, Team bilden, Coon and Friends, Like für Like, Wahnsinn, Style, Coonster cool, lol, Coonster Bild mit 16 Likes. Das hat sieben Likes, das hat... Hey, du warst da eben irgendwie ziemlich fies zu mir, aber vermutlich tut es dir leid. Wann können wir wieder Superhelden spielen? Ah ja, das war von Kyle Schwartz, genau. Kite-Basis. Sehr schön. Kann ich das net like? Das würd ich eigentlich ganz gern liken, aber. Okay. Besserwisser, heute was gelernt. Truppziele, Coon and Friends, Leben, Coonster gut, zurückverfolgt, Swag-Style, Coonster täglich und Like. Beim Kyle war das. Beim Ike, ja. Okay, wunderbar. Sehr schön. Nicht schlecht, Neuer, nicht schlecht. Das ist echt ein Riesenhaufen Follower. Du bist für das nächste Level bereit. Komm ins Coon-Versteck. Coon, Ende. Okay, Geburt eines Coon-Freunds. Kehre zum Coon-Versteck zurück. Jetzt können mer aber ach hier. Hallo, ich bin Towelie, dein Spielkumpel. Siehst du den roten Riss? Für den brauchst du eine richtig fette Explosion. Wart mal. Do können mer doch druff schieße, oder? Ja, tut sich nix. Nee. Zum Glück hab ich die net nur limitiert parat. Schade. Kann ich eventuell do damit was anfange mit dem Feuerlöscher? Nee, schade. Solche billige Filme funktioniert das immer. Nee. Nee. Nö, schade. Kann ich das Ding aa net? Nee. Schade. Schade, schade, schade. Da hängt der Installiert-Balken noch rum. Du hast den Rand des bekannten Universums erreicht. Dahinter liegen die Grenzen von Raum und Zeit. Okay. Dann verlosse ma diesen Installiert-Button. Und, oh. Stopp! Neuer, stopp! Siehst du die ganzen roten Legos? Das ist Lava. Die ist absolut tödlich. Nicht berühren. Halt, das ist unlogisch. Wer tut da Lava hin? Nee, das ist gut, Freunde. Das war Chaos. Endlich Professor Chaos. Ich habe in der ganzen Stadt strategisch Lava platziert. Ich kann es euch doch nicht so leicht machen. Was wäre die Welt ohne ein bisschen Chaos? Okay, könnt abschalten. Um Chaos kümmern wir uns später. Wir haben andere Prioritäten. Coon Ende. Okay. So, das war, glaub ich, unser Hütte. Ah, nee, das war die Hütte vom Jimmy. Genau. Do komme ma jetzt in die Garage rei. Do müsse ma uns ach irgendwas eifalle dafür. Eifalle losse dafür. Dumm, di dumm, di dumm, di dumm. Jetzt schau dir das an, Mann. Na, geh ich lieber schnell vorbei. Mit em war's ja schon schwierig genug. Mit dem war das schon schwierig genug, gege den zu kämpfe. Gege einer von denne. Aber mehrere, die schaff ich net. Macht Mama eigentlich hier so? Oh, ihr spielt Verkleiden. Wie? Okay. Nee, die will anscheinend net mit uns e Selfie mache. Wär ja ach total cool, ne? Mit seiner Mutter Selfie mache. Und wie sieht's dann hier aus? Oh, das war net so wie erwartet. Oh, nee. Do komme ma net dra. Schade, schade, schade. Do müsse ma uns noch was anderes eifalle losse dafür. Do, do, do. Is das Cartmans Haus schon? Nee, Butters Haus. Grad sage, Cartmans Haus is doch eigentlich grün. Genau, do is es. So. Perfekt. Dum, du, du, dum. Dann in de Keller wieder zurück. Genau. So, noch emol. Fick dich, Mom. Und runner. Ah, da bist du ja, Wunderarsch. Superheld sein ist schwerer, als du dachtest, hä? Ist schon okay, du stellst dich zwar beschissen an, aber ich hab Mitleid mit dir. Weil dein Dad deine Mom gefickt hat, als du klein warst. Komm mit. Ich erzähl dir was über Artefakte. Die meisten Helden verstärken ihre Fähigkeiten durch spezielle Ausrüstung. Siehst du das? Das ist ein Stärke-Artefakt. Du findest so Zeug überall in der Stadt. Der Witz ist, sie in deine Artefakt-Slots zu stecken. Na los, probier's aus. Drücke Touchpad, um dein Smartphone anzusehen. Starte die Artefakt-App. Jedes Artefakt kann nur an eine bestimmte Körperstelle gesteckt werden. Nimm das hier, um deine Stärke zu erhöhen. Drücke X, um deinen Artefaktplatz zu bearbeiten. Drücke X, um dein Artefakt auszurüsten. Artefakte steigern deine Macht, welche über die Kampfkraft deines Teams entscheidet. Um stärkere Gegner zu besiegen, musst du stärkere Artefakte ausrüsten. Mhm. Steigere deinen Heldenrang, um neue Artefaktplätze freizuschalten. Die Junior Coon Friend Gyro. Kleiner Platz. Alles klar. Es verbindet sich mit deiner DNA und ist kurz unangenehm. Du wirst viele Artefakte finden auf deinen Superheldenabenteuern. Kannst auch selber welche basteln. Denk dran. Macht bedeutet geile Mädels und Kohle. Du solltest diese Sechstklässler jetzt schaffen. Mach sie fertig. Arschloch. Okay, jetzt sin mer nimmi de Wunderarsch, sondern de Arschlord. Mach 5. Schaue mer doch mol. Das is das von der annere Sache, von der annere Helde. Coon-Kuchen, Buch der List-Rezept. Die verzauberten Fäkalien von Einhörnern strömen durch die Seiten dieses Buches, sodass du dir die dunkle Kunst der Scheißologie zu Nutze machen kannst. Götze der Vitalität-Rezept. Hergestellt nach den Traditionen obdachloser Katzeneiferer, die durch das Ödland von Zotosopa ziehen. Gürtende Kettenrezept. Ein hirnbasierter EM-Verstärker, der gegnerische Schläge abschwächt. Alle Coon-Store-Produkte tragen das Coon and Friends Gütesiegel. Abgelaufene Stammzellen. Oh Gott, die Episode war so unglaublich durch. Da hämmer einfach nur Heilmittel. Will ich do mol sage, Buch der List-Rezept, nemme mer aa mol für 5 Cent. Gibt eine Machtveränderung von plus 5. Der Coon Store dankt für deinen Einkauf. Un Götze der Vitalität auf jeden Fall aa noch. Obwohl, plus 12 % Ultimativkrafterholung, plus 70 % Rückstoß-Kombo-Schaden. Das is besser eigentlich für 2 Dollar. Herzlichen Glückwunsch. Sehr schön. Auf das andere Ding sparen wir auf jeden Fall aa noch. Da kann ich solche Verbesserunge auf jeden Fall noch eifüge. Okay, fantastische Neuigkeiten. Das Schnellreisesystem läuft. Zoom. Oh, da is es. Entdecken. Schnellreisefreischaltung, Cartmans Haus. Oh, hey, dies ist deine erste Schnellreisestation. Such weitere, die werden dir das Leben erleichtern. In der erschte Episode war's jo der Jimmy-Transport. Aktiviere die Schnellreisestation auf der Hauptstraße. Ja, do war's jo Jimmy im erschte Deel, der dann mit seinem Escort-Service, mit so'm Bollerwage, der halt an seinem Rollstuhl dra war und mit dem er dann dich durch die Stadt gejagt hat. Hier is keine Station. Okay, keine Station. Wo ist diese verdammte Katze? Ja, der will wohl kenns mit mir mache oder generell mit mir spreche. Der Mister McCormack. Hier, Mizi. Ich will echt gar net wisse, was er mit der arme Katz vorhat, der Widerling. Verdammter Redneck. Okay, weiter geht's. An Stans Haus vorbei. An Cartmans Haus. Butters Haus war das. Da, da, da. Das war meins. Hier, Mizi, komm, Mizi, Mizi, Mizi. Wirf einfach einen Stein. Nein, ich darf einen Stein schmeißen. Oh. Ich bin gleich schon noch. Wirf doch stattdessen einen Böller. Hey, die sind teuer. Gib mir den Stein. Ja, jetzt kriegen die was auf die Schniss. Mistkerle. Hey, der kleine Viertklässler schon wieder. Jetzt gibt's mal richtig auf die Fresse. Also wer Katze quält, das geht gar net. Wollen wir uns wirklich mit den Sechstklässlern anlegen? Yep. Keine Gnade, Leute. Hübsche Outfits, Trottel. Gut, die brennen ach noch, die. Ich hab zurzeit einen Haufen Stress. Den werde ich an dir abbauen. Kampfschwierigkeitsgrad, Casual. Helden haben einen Vorteil, heroisch. Helden und Gegner sind gleich stark. Superhirn-Gegner haben einen Vorteil. Mach ma heroisch einfach. Im Pausenmenü kannst du den Schwierigkeitsgrad der Kämpfe jederzeit anpassen. Sehr schön. Zeig uns, was du drauf hast. Okay. Nee, für de Superfurz reicht's dann net. Do hab ich net die Chance, jemand in den annere reizustoße. Den könnt ich in den reistoße. Das mache ma. Und sehr schön. Gut, der eene is sogar schon K.o. Wer ist das nächste Ziel meiner grenzenlosen Wut? Okay. Ohne zu zucken. Respekt. Ich bin jetzt dran. Oh, alle auf mich. Lass dich da von deinem Freund massieren. Angewidert. Gleich riecht's hier verbrannt. Okay, ich würd sage, mir heilen ihn auf jeden Fall. Ja, das ist der Jetstream. Zum Heilen ziemlich praktisch. Scheiße. Ziemlich praktisch. Ja, das war etwas doof. Craigs Blockkräfte erlauben es ihm, Schaden umzulenken. Okay. Details ansehen. Blockkräfte wehren zum Ende des nächsten Zuges Schaden ab. Ein Charakter, der blockt, nimmt nur Schaden, wenn er zurückgestoßen wird oder den Angriff so viel Schaden anrichtet, dass er den Block durchbricht. Probiere Craigs Blockkräfte aus, indem du Dreieck drückst. Okay, er zeigt an die Leute Mittelfinger. Macht euch bereit. Und treffe ma dann irgendjemand damit? Wir können net mit annere Leut aufs selbe Feld gehe. Dann mache ma doch das mal. Das hier macht zwar keinen Schaden, gibt dir aber ein Schild und macht Benzin. So wütend! Den soll ich quälen. Ich wähle dich. Ha? Wow. Mach nur, der Letzte, der das bei mir versucht hat, ist tot. Einfach mal agerülpst. Dann stoß ich den auf sein Kumpel noch druff. Das hab ich kommen sehen. Sehr schön. Der is kaputt. Angewidert, erschtmal gekotzt. Oh. Sechs. Oh. Achtung, alles Gute kommt von oben. Und ja, erschtmal wieder heile. Toll, mir ist schwindelig. Also los. Gut, der geht mol weg. Und nee, dafür muss er do nah dra gehe. Aber er rettet, nee, er rettet ihn do aa net wirklich. Probiere mer mol des. Ich hab genug von dem Kack. Oh, hättest du dir mal bei deinem Kostüm so viel Mühe gegeben. Alter, sei froh, dass ich hier bin. Uah, ach, angewidert und erschtmal gekotzt. Uah, und jetzt, der hat grad in sei Kondom oder was reingepisst und der attackiert uns jetzt gleich. Nehmt eure Medizin, Zwerge. Okay. So, ja, mir gehen do bissel weiter weg. Nee, aber mir können dort hiegehe. Sehr schön. Dann mache mer doch des und stumpen den auf sein Kolleg drauf, während der hier grad am Pisse is. Geht es net? Okay, dann mache mer halt die Furzbombe. Und Jetzt reicht's mir! Sehr schön, der is kaputt, der eine Typ. Und der Hansel, der schmeißt genau in die falsche Richtung. Die Faust so tief in den Arsch, dass ich dir die Zähne putzen kann. Die gestreiften Felder zeigen die Schadenszonen. Genau, das kennen mer schon. Und dann uff ihn druff. Dem haben wir die Fresse poliert. Ausgezeichnet. Ordentlich die Sechstklässler verdrosche. Armageddon-Blatt. Artefakt. Und 22 Cent gibt's aa noch. Und e paar Erfahrungspunkte aa noch. Besiege Sechstklässler haben mer insgesamt 5 von 10. Okay, das war ziemlich cool. Geile Teamarbeit. Okay, geile Aktion. Warte nur, bis sich rumspricht, dass wir vier Sechstklässler verprügelt haben. Das fördert das Franchise. Obwohl dich jetzt natürlich alle Sechstklässler im Visier haben. Jupp. Das war ein Fehler, ziemlich dumm. Okay, jetzt besorg uns noch mehr Follower. Alles klar. Der hat einfach installiert über seinen Kopf. Komm später, Viertklässler. Das Spiel muss noch laden. Okay. Das Spiel muss noch laden. Hä? Komm später, Viertklässler. Das Spiel muss noch laden. Okay, dann würd ich aber sache, wenn dem so is, dann is jetzt ach sowieso unser Zeit für heut vorbei. Und ich mach hier mein Cut. Mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Ab dann kann ich ach, oder konnte ich erscht berücksichtige, ob mit Facecam ja oder nein. Wie gesagt, wenn ich insgesamt viermol gesagt kriegt hab, ja, Yankee, bitte mit Facecam, dann wird die ab morge sichtbar sei. Ansunschte bleibt's wie jetzt ach ohne Facecam. Also machen's gut und bis morje dann. Eiern Yankee.